Hallo und herzlich willkommen zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, aufnehmen tut's. Also. Perfekt. Wo bist du dort? Hühnli, wir sind. Ich Ah, habe ein Huhn umgebracht. du Hallo. hast es! Oh, aber ich nehme das Zeug. Nein! Warum hat's? Feder kannst Was? du auch. Okay, also gehen wir wieder zurück, oder? Ja. Wir müssen jetzt unser Haus finden. Weißt du noch, welche Richtung? Das ist sie sicher Ja, nicht. dort hinten. Hä? Doch, dort Nein, hinten. wir sind doch durch den ganzen Urwald durch. Nein! Da sind wir von dort vorne. Ah, da vorne sind wir in Was machst du? Sind wir Dort hinten Boden. hinten. What the fuck? Ja, Headset ist immer noch kaputt. Ich schicke es jetzt dann gleich Ich habe ein zur Huhn Reparatur. umgebracht! Oder ich kann es vielleicht, wenn ihr das Video schaut, in die Reparatur geschickt. Aha. Ja, bla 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 und bla bla bla. Und ich installiere mir Yahoo. Installiert Yahoo, genau. Das ist das Antivirenprogramm, es ist verdammt gut. Mit dem kannst du alle Viren abheben. Ja. Und es hat natürlich auch noch andere Funktionen. So wie zum Beispiel. Weiß auch nicht. Schau mal, Oh. ob wir irgendwo noch unterwegs gerade eine Mine findet. Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Wir sagen und da kommt. Ich probiere mal schnell Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. etwas. Was macht? Ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Und ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Und ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Keine Ahnung. Und ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Und ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Und ich habe schon wieder ein Huhn umgebracht. Jetzt würfel ist schneller. wieder ausgeschaltet. Ey, was Das ist machst doch du? keine Mine. Such Mine. Ah, Brauche ich doch hab ein bisschen mehr Eisen. Vielleicht hat man es gemerkt. Eisen? Hast du mein Eisen, das ich aus der Chest rausgeholt Wie viel habe? hast du dabei gehabt? Gar nichts habe ich jetzt. Und ich habe ein paar gehabt. Was heißt das Paar? Also Weiss- Paar groß geschrieben, dann habe ich es ja. Oh, da hat es wieder Hühner. Yeah, eine Fluss. Ich habe ein Huhn umgebracht. Und schon wieder eins. Die. Hä? Und Ich schon glaube, wir wieder haben uns ein bisschen verlaufen. So ganz leicht. Ich weiß gar nicht, wo du bist. Ich Da, suche Hühner. auf dem Berg, auf der anderen Seite, auf dem Berg, Ich auf der habe wieder anderen ein Huhn umgebracht. Und ich habe wieder ein Huhn umgebracht. Yeah, eine braune Schwein. Seit wann gibt's Schwein? Ah, Und das ich hat habe schon wieder ein gegeben. Huhn umgebracht. Aber Und Schweine haben wir noch nicht viel gesehen, oder? Die sollten wir leben lassen. Ah, ich sehe dich. Ja, nicht da hinten. Oh, Huhn. Ja doch, falls wir mal eine Schweinefarm wollen machen. Keine Ich Ahnung. habe ein Huhn umgebracht. Schweine lassen wir lieber leben. Aha. Weil es nicht so viel. Die sind eh da irgendwo, wo wir gar nicht sind. Sind wir da durch den Schnee durchgelaufen? Ich probiere jetzt Nein, auch mal zu. eigentlich nicht. Aber wir sind sicher dort von der Oh. Ja, nein, Mann, wir laufen in die falsche Richtung. Nein, das ist schon richtig. Wir sollten den Tempel im Urwald suchen. Ja, wir sind gar nicht im Urwald. Ich glaube, doch, wir laufen schon richtig. Ich weiss noch, wo der Urwald ist, und ich habe da keine Ahnung, Dort, wo wir wir durch. müssen auf die andere Seite von den Bergen, würde ich sagen. Zickzack, Mann, du hast auch keine Ahnung, wo wir durchlaufen, gib's zu. Wir müssen auf die andere Seite von den Bergen. Wir sind nämlich in so einer Bergwelt. Ich mag Berge. Oh, dort hat's ein Huhn. Penis und so. Dort. Ah. Hey, du darfst nicht Hühner umbringen, das ist meine Aufgabe. Ich hab's schon gehört. Da oben. Wo bist Bei mir ladet die Welt so irgendwie gar nicht. du? Au. Oh, ich bin am Verhungern. Dann ist etwas. Ich habe da Rotten Flesh. Hab ich auch. Was? Darfst du das überhaupt? Schau da einfach, der ganze Berg ist noch nicht gespawnt. Was? Doch, bei mir ist er da. Ja, du hast auch den Server drauf. Ja, das kommt nicht drauf an. Deine 8 GB RAM hat es eigentlich auch nicht gebracht, wenn du nicht mal schaffst, Minecraft aufzunehmen. Ich schaffe Minecraft aufnehmen, RAM ist kein Problem, aber Dings. Und ich habe 16 GB RAM. Der Prozessor ist am Arsch, weil der ist Ah, noch stimmt, nicht. ich habe 8 GB. Also du hast es 8 aufgefüttert. Je, ich habe ihn gefunden. Was hast du gefunden? Aber, ja doch, ich habe da sogar noch. Weißt du was? Wo Ja. bist du jetzt schon wieder? Da oben im Berg rein. Wieso? Dort ist sicher nicht unser Haus. Ja, aber da ist Kohle. Wow, da hat's Wo bist du? Creeper. Ganz viele Kühe. Du hast die Kühe nicht alle umbringen, gell? Bring schon nicht um, nein. Und Creeper auch nicht, die lass am besten leben, aus denen können wir eine Farm machen. Was? Wow! Da sind gerade hure viele Skelette und Spinnen und alles gespawnt, nur weil es so eine Überdachung hat. Jupsi dupsi du. Ich schlecke wie eine Kuh. Schön gereimt, aber ich wollte jetzt gerne wissen, wo du bist. Da auf dem Berg, du siehst mich? Ja. Da. Aber ich habe das Gefühl, wir müssen Richtung Urwald und dann. Jupsi dupsi, aber ich will eigentlich. Ich will aber nicht. Ich gehe mal auf den Berg rauf. So. Weißt du, nachher wird es wieder Nacht und dann verrecken wir wieder. Wir sind auf dem Berg oben. Dann machen wir Defense the Hill. Falls es das überhaupt gibt. Ich gehe jetzt ein paar Kühe abschlachten. Das Protest. Die hat ein Ei gegeben. Bin schon Level 5, juhu. Aber schau da, zum Beispiel, der ganze Berg ist noch nicht geladen. Eine Ei. Ein Huhn. Nee. Also, ein und Huhn. jetzt mal, ich wollte wieder heim, ohne Scheiß. Ja, ich Heim auch. zum Mann. Ich habe mir da einen guten Ausblick gesucht. Oh, schau Ist da. kaputt, Zombie. Meine Kohle. Schaufel ist kaputt, mein Schwert ist kaputt, mein Schwert, gut gedeutscht. Und an kalt und es hat Monster. Also ich kann warm. Ich bin da mitten auf dem Berg und ich sehe dich. Du bist, glaub ich, ein bisschen ganz falsch. Wieso ich falsch? Ich habe gemeint, wir müssen dort durch, oder? Ich weiss doch auch nicht, ey. Ich bin noch nie gut gewesen, mich orientieren. Vor allem wenn so... Ist das Sand, oder? Das ist doch... Ja, das ist, glaub ich, schon das, was ich will. Ja, da hat's Flint. Flint oder Flynn? Flint. Was? Ich hab mich gerade gefragt, ob's Flint oder Flynn heißt. Flynn, warte. Ja. Muss ich da den Skelett vorbeischleichen? Das Dings holen. Ich hoffe, ihr hört nicht gerade meine Familie rumschreien. Doch, die hört man. Hört man's? Also ich hab's gehört. Nein. Also ich hab jetzt dich auch noch verloren. Also ich bin immer noch da auf dem Berg oben. Ich komme jetzt mal auf deinen Berg rauf. Wenn du ein bisschen viel Inventar willst, dann bist du da gut aufgehoben. Was viel Inventar? Ich muss nämlich, mein Inventar ist voll und jetzt liegt da Fett und so. Kommst du auch auf den Berg rauf? Auf den Bergli? Dran. Ui, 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 ui. Der Kasper. Es wird schon wieder Nacht. Ja, das ist scheißegal. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Also da wohnen wir nicht. Dort eine. Ich hab ja gesagt, wir verlaufen uns wieder. Wir sind ziemlich gut in dem, habe ich das Gefühl. Ja. Ich schau mal. Nein, keine Ahnung. Ich habe nicht mal mehr Rotten Flesh. Ich habe noch eins. Also jetzt keins mehr. Ich glaub, wir müssen dort über. Ich weiss es ganz genau. Ich weiss es Schau, nicht. Da hast du ein bisschen Inventar, wenn du willst. Wo bist du jetzt wieder? Da. Auf der anderen Seite. Ja, da oben. Da. Hä? Da. Wo? Da. Wo? Da. Da, wo ich Ah. stand. Ah, jetzt hat's nicht gelockt. Ah, jetzt hab ich's selber aufgenommen. Aha, Opfer. Aber Ach. da oben sind wir noch Fans. Ich hab keine Waffe außer eine Steinspitzhacke, gell? Nur so. Je, ich kann... Kannst du meine Axt haben? Wo bist du eigentlich? Ist Ich hab dich schon wieder weiter runtergelaufen. Ah, da in die Höhle rein. Da, ich leg dir die Axt an. Da, nimm meine Axt. Sie hat auch nicht mehr sehr viel, aber... Du hast sie wieder genommen. Ja, du musst halt schneller sein. So. Du hast ein Eis- Creeper. Hast du das Eisen verbraucht? Nein, du schaffst das nicht. Hab ich doch Ich hab's gesagt. geschafft. Er ist nicht mehr am Leben. Ja. Ja, ich hab schon ein bisschen Eisen verbraucht. Ich Ja. sehe irgendwie so nicht, es ist so nachtig. Wieso Nacht? Es ist hell. Hast du nicht die Dings? Es wird sogar noch heller da. Gell? Jetzt wird's hell. Ui, ui, ui. Ah, super Telefon. Finde ich jetzt ganz nett. Ja, das kommt schnell. Stummschalten! Nein. Wir haben immer noch nicht den coolen Song gesungen. Ui, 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 ein Zombie. Wieso ist das so Frankenstein-mäßig? Wow, ja, er ist noch halb wieder. Ein Zombie hat mich geschafft zu schlagen. Ah, Ah, jetzt so, wieder da. ein Skelett. Ja, das killt mir auch gerade. Schiesst mir blöde viele Kuh. Ah, jetzt hat's fast Kuh gekillt. Ich sehe es jetzt kommen. Wir sterben wieder, wenn wir so weitermachen. Lauf jetzt einfach, ohne Zeug umbringen. Wo der dort rüber müssen wir. Jetzt haben wir wieder richtig gewechselt, oder was? Wow, das ist ein bisschen gefährlich da. Ah, zwei Creeper gerade. Komm da Ja, schau, rüber. was alles ist. Ich hoffe, die verfolgen mich nicht. Ah nein, verfolgen sie nicht. So Oh. richtig, ja. Wir müssen einfach das Meer finden. Weißt du was? Solange kein Skelett kommt, ist eigentlich alles gut. Jetzt habe ich auch kein Schwert mehr. Was geht echt mehr mit Spitzhacke oder Schaufel? Keine Ahnung, aber wir laufen jetzt gerade im Kreis um, falls du es nicht gemerkt hast. Nein, ich nicht. Doch, ich laufe dir nachher und ich laufe im Kreis um, also Du laufst du vielleicht auch. schon, ich nicht. Siehst du Oh. das hinter mir? Ich erinnere mich an das. Schon, ich bin am Verhungern. Au. Ich habe den Dschungel gefunden. Wieso ist um uns herum der Dschungel? Das ist irgendwie voll. Dort ist der Dings, der Tempel, den wir auseinandergenommen haben. Oh, ah ja, voll, dann müssen wir dort her. Oder dort her. Nein, ich glaub geradeaus, oder? Ja, dort hinten, aber dort ist so komisches Zeug im Weg und ich hab kein... Zombie. Ui. Ja. Egal. Stört uns jetzt nicht. Kann die Nicht Spinne haltet uns vom Ziel ab. Klar. Der Creeper ist uns Nachverfolger. Eine Also Kuh. Laufen. Wow! Ja, Nein, da ich geht's weiß nicht runter. nicht. Dort hinten das Creeper. Wasser. Wow. Das ist so eine blöde Kuh. Ja, gehen wir einfach in so da runter. Es Das ist geht ein Zombie. schon, es geht schon. Ui! Nein! So ein Scheiß. Stirb! Wow! Wo bist du jetzt? Dort unten? Vom Creeper verfolgt. Nicht. Ah! Wieso hat mir das jetzt keinen Schaden gemacht? Ah, doch jetzt. Es ist später tot. Ja. Ich sehe dich nicht mehr. Ich bin schon weitergelaufen. Ah, Schräg ich seh durch den Wald bin ich schon. Rechts von dir. Auf dem See. Ich bin mega langsam, ey. Wow! Ich bin noch hinter dir. Ja, ich hab's gemerkt. Aber jetzt ist nicht gut, jetzt habe ich noch ein halbes Essen und ein ganzes Leben. Ja, was bleibst du denn? Für das? Ja. Hast du irgendwie Rotten Flesh oder so? Nein. Was heißt eigentlich Flash? Heißt der nicht Flash? Oh, schau. Das heisst verrottetes Da müssen wir Fleisch. runter. Das können wir nachher grad machen, aber jetzt brauche ich zuerst mal wieder Leben. Und Müssen wir so. Nein, ist das Inventar go leeren. Ja, eben. Es Die wird schon wieder da. Auch noch für das Ziel. Ist so super. Schau doch eigentlich das Skelett, du dich abschiessen und mich. Du eskortierst Was? mich jetzt. Drei. Oh, ich hoffe. Oh, nein, Creep. Ein Zombie. Wir sind, glaub ich, immer noch ein bisschen falsch, aber besser dort. Oh oh, Enderman. Und Wir sind Skelett. Da können wir nicht durch, das ist ein Skelett. Ich seh dich nicht mal, du bist dort. Solange es kein Skelett um ist, ist alles gut. Oh, Sand haben wir da noch gerade. Wieso sind Wieso? wir jetzt verdammt nochmal an der Wüste? Ja, wir hätten doch beim Tempel müssen durchlaufen. Was, Skelette dort unten. Ja, wir sind am Tempel vorbeigelaufen. Wir müssen nachher rüber gehen, soweit ich weiß. Aber ich Wo brauche über- jetzt das. Hast du wirklich kein Rotten Flesh? Wow, Zombie. Wow, Nein. der sieht Doch. lustig aus. Ja. Ah, ich bin von Creeper. Stirbt um das Geburt. Ja, so. Hast du nichts zum Essen da? Nicht Essbares? Haben sie gerade runtergerührt. Ich Du kann kannst sonst das noch Zeug da und aufnehmen. ziemlich viel. Wo ist jetzt das blöde Rotten Flesh? Du bist wahrscheinlich in meinem Inventar. Ah ja, da ist es. Ups. Du kannst noch das Zeug da, wo du hast, aufnehmen. Was für Zeug? Erde? Für was? Ja, keine Ahnung. Und Holz hat's auch noch. Also das sind... Oh, dort ist ein Enderman. Ja, und das Skelett ist auch dort unten. Also auf der anderen Seite einfach. Ah, was? Oh. Was? Ah, Spinne. Und jetzt lackt's. Du bist tot. Ja, was gelackt hat. Oh shit. Ich hab die Spinne mit der Hand gekillt. Ja, die Spinne hat mich gekillt, weil ich es gelackt hätte. Ich wäre locker weggesäckelt. Ja, weißt Super. du? Was machen wir jetzt? Ha? Was ich das? Ich weiß einfach nicht, wieso das so schlimm geworden ist. Schau, es nimmt nicht mal mein Zeug auf, wenn ich sogar drauf fliege. Wieso fliegen? Weil ich schnell geflogen bin. Schau, es nimmt nichts auf. Doch, du hast alles aufgenommen. Nein, nicht, genau nicht. Jetzt kommt zuerst das Zeug. Es laggt So, so krass. Ist das echt wegen dem Server oder wegen dem Fraps? Wegen dem Teleport nehme ich mal an. Nein. Und ich mache jetzt schnell etwas. Wow! Wie ist jetzt das gegangen? Ja, fast. Magie! Ih, aber es hat uns einfach zu etwas angeschissen, dass wir uns nicht mehr zurechtgefunden haben. Und wir sind Jetzt sogar sind wir halt mit... da. Ja, nein, wir sind jetzt einfach heimgelaufen und den Weg ein bisschen offline gesucht, weil wir denken, ja, es ist ja nicht so spannend, wenn wir einfach 1000 Folgen die ganze Zeit am Sterben sind. Ja, es wäre auch nicht wirklich gut spannend gewesen zum Zuschauen. Ich muss jetzt mal all das Zeug in die Kiste... Ey, wir sollten wieder mal Ordnung machen, das haben wir schon in der letzten Welt das Problem gehabt. Dass wir Es ist einfach voll. die Kiste vollgemüllt haben. Ich Ah, jetzt jetzt hat sogar alles die Kiste- probieren reinstopfen, wo geht. Warte, ich habe eine Idee. Ja, das ist alles. Ich weiß nicht, was ich muss machen. Wo haben wir da offen? Ah, Wow! die Kiste nicht auftun. Wo haben wir denn offen gehabt? Ah, da nicht. Nee. Okay, wo tue ich jetzt die Kiste hin? Neben dein Bett. Das geht natürlich nicht. Tue ich sie halt da hin. So. Hast du noch Hühnli? Ja, 32. Tu sie in den Ofen rein. Sonst habe ich aber nicht mehr so viel. Check. Ja, aber Ein machen wir, Hühnli, das langt ja für das ganze Leben. machen wir mal fertig. Ja. Also, das ist dann mal hoffentlich das Ende gewesen von unserer Fail-Folge. Also, Mann, nächstes Mal gehen wir Monster jagen. Also, easy. Orientieren. Zuerst. Tschüss.